Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Hermann Löns, der große Brachvogel. Ein großer, langflügeliger Vogel schwebt über den fahlen Wiesen, kreist in schönem Bogen, wiegt sich in anmutigem Fluge. Wie Silber blitzt er in der Sonne. Nun dreht er sich und leuchtet wie Gold, kommt in den Wolkenschatten, wird zum schwarzen Kreuz und steht auf der Wiese als brauner Pfahl. Hochbeinig und langhalsig ist er, und sein langer Schnabel ist schön gebogen. Stolz blickt er um sich, und vorsichtig späht er umher, ob der Habicht nicht um die von rot-gelbem Rohr umsäumten Erlenbüsche heranschwenkt, ob nicht der Fuchs hinter den Gagelbüschen herschleicht oder ein Mensch den Damm entlang kommt. Dann dreht er den langen Hals, zupft mit dem Schnabel sein rostgelbes, schwarzgestriemtes Rückengefieder. Jäh fährt der Schnabel aus den Federn, aufmerksam äugt er zum Himmel, wo ein großer Vogel heranrudert. Aber beruhigt putzt sich der Brachvogel weiter, denn der Schwarzrock da oben ist der Kolkrabe, ein harmloser Geselle für ihn. Mit gewichtigem Gange stelzt er durch die feuchte Wiese, bei jedem Tritte bedächtig nickend und mit den dunkelbraunen Augen bald das Moos durchspähend, bald das Moor und den Himmel überblickend.